hat er jetzt da dabei gehabt für ein Kleidungsstück? Wetz. Oh. Ausrüsten. Na ja. Ich glaub, da hätt ma mal so weit alles. Was hammer noch für Waffen? Da is irgendwo a Ghoul, aber wo? Da. Da liegt noch der eine Dings von der Bruderschaft, is aa in Ordnung. Ist abgespeichert. Oh. Siedlernotiz. Wo is denn das jetzt? Karte aktualisiert. Ah. Technologie im Unterschlupf. Na, dazu kann ich niemals Nein sagen. Nö. Oh, da liegt der nächste. Na ja, ob ma schon a leichte Psychose sieht, ne? Ja, ganz minimalistisch. Aber das werden ma für heut noch machen. Da dürften irgendwo Supermutanten umetum liegen. Bequeme Betten. Oh. Ah, den hätt ich jetzt fast übersehen. Fletsch. Da hinten bei der Power-Rüstungsstation beenden ma die Episode für heute. Weil die Schneidarbeit wird eh schon gigantisch mittlerweile. San wir da net in der näheren Umgebung a vom Automatron DLC? Kann das sei? Bäh! Danke. Keine Power-Rüstung. Schade. Naja, wir werden uns da hinten zwar trotzdem mal kurz noch einmischen in den Kampf. Ich weiß, ich hab gesagt, wir hören auf, aber du siehst das ja eh selber. Oh. Siehst, was ich gemeint hab, warum ich mir die Waffen holen wollt? Die macht so geilen Schaden. Tut mir leid, Freund. Das ist da hinterm Haus. Okay. Die sind da mit die Raider beschäftigt. Das ist natürlich auch in Ordnung. Der hat eine geile Ausrüstung. Wo ist denn der jetzt? Da ist er. Jetzt nehmen wir alles noch mit. Vielleicht will ich net, du Depp, du. Du alte Dorfpfeife. Oh. Raketenwerfer. Geil. Komm raus! Dann mach ich's kurz und schmerzlos. Glaub mir. Da bin ich, du Trottel. Jawohl. Gut, ich hätt gesagt, die Andrew Station zeigen wir das nächste Mal. Jupp. Ah, da müssen wir auf. Ich glaub, da oben haben wir den einen Raider zerfleddert. Boah, die Waffen ist so geil. Wir müssen nur schauen, dass wir in die nächsten... Wir haben noch so viel zum Leveln. Ich will gar nicht weiterreden. Ich bin jetzt schon ganz konfus und Konfuzius. Anstachelt. Oh. Also jetzt wird's interessant. Gut. Wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hoff, du bist dabei, wenn dir das Spaß gemacht hat. Wir werden uns da verstecken. So. Bis zum nächsten Mal, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist wieder dabei und baba.